Könnte vielleicht noch das wechseln. Aber ich finde es ja eigentlich lustig, dass es eigentlich zwei verschiedene Geschichten gibt. Oder? Ja, also die Zwischensequenz halt für jede einzelne quasi gemacht, aber es, ja. Wie mache ich das denn jetzt? Da muss bei mir der Grad, da geht nicht anders. Ah, da ist es noch. Da ist wieder die 3. Das bringt mir aber absolut gar nichts. Aber eben. Was hast du aber am Anfang da reingetan? Bei Grün. Ah, Am Anfang hatte ich nur die Gerade drin. Nur die Gerade. Das wird fast vom. Aber das klappt ja nicht. Das geht ja wieder auf der linken Seite wieder raus. Ah. Oh, warte mal. Ach du Heilige. Ich habe ja noch den letzten. Du hast ja zwei Dinge. Okay, warte, warte. Ich habe doch noch mal ein anderes Rohr. Nein. Also, wo kommt jetzt hier alles der Dampf raus? Es kommt aus diesen dreien hier raus. Warte, so jetzt. Nein, gut. Ja, am Anfang Also kann ich muss nur das jetzt gerade mal sich- machen. Gut, am Anfang kann ich nur gerade machen bei mir. Falsch rum. So. So. Das Problem ist einfach nur, ich muss jetzt hier irgendwie das jetzt bringen. Weil das hier, sonst geht's ja nicht weiter. Oder kommst bei dir irgendwie, kommt ja nicht mehr raus, oder? Ja, warte, ich hatte es jetzt vielleicht noch. So. Nochmal so, oder? Hä? Da kommt gerade der Grün warte, raus. jetzt. Hä? Krieg Da ich war jetzt vorhin grün? gut. So. Da kam vorhin Gas. Muss ich jetzt noch. Bei mir ist jetzt Druck voll, muss ich jetzt noch was bei Grün drucken? Nein, oder? Nein, Das es muss automatisch. irgendwo bei mir. Aber ich habe keinen Druck. Bei mir kommt nichts von 4 und 3, 5. Also bei mir ist Druck voll jetzt bei Grün, aber es füllt mir jetzt nicht Grün auf. Weil hier irgendwo bei mir den Rohr nicht durchkommt. Aber ich weiß nicht wo. Ich meine, ich kann nicht in 3 reinpumpen, da kommt gar nichts. In 3, okay. Du musst da vielleicht doch die Pipe sein. So rum. Aha. Jetzt habe ich ab dort das Leck. Das kann nicht sein. So vielleicht? Ja, aber das ist wieder das gleiche wie vorhin. Okay, jetzt ist gut. Ja, warte. So. Wart kurz. So vielleicht. Es ist wieder weg. Okay, dann so. Du hast wieder umgeleitet. Wieder dorthin, was mir nichts nützt. Ich kann da nichts machen. So. Ich habe kein Dreier mehr. Okay, jetzt machen wir wieder Zweier rein. So, und jetzt lassen wir da. Und jetzt habe ich dort 3. Ich dort der Dreier. Aber das bringt mir auch nichts. Hier muss ich noch den Dreier reinsetzen. Warte mal kurz. Lass mal Sogar alles so fast ein stehen. Vierer. Ich gehe jetzt mal hier. Dann ist sogar noch Mach ich aber auch. Das ist komplett am Arsch. Wieso? Ist sicher noch nicht komplett, oder? Hä? Die Anzeige ist sicher noch nicht komplett. Nein, jetzt ist fast in der Hälfte wieder nur, aber jetzt habe ich eher wieder selber Lags. Ah. Und dann muss Jetzt machen wir wieder den gleichen Rätsel wie vorhin. Es ist einfach umgekehrt. Und so habe ich überall Lags. Nein, dann muss ich. Sag, ich musste den drillen. So vielleicht. So. Also, was habe ich denn hier jetzt? Ein Dreier nützt mir nichts. Da muss ich eben auch den Dreier haben. Warte mal kurz. Das lassen wir so. Das ist gut. So, bei mir wird es an sich stimmen. Druck sieht auch nicht schlecht aus. Ja, warte mal kurz. Ich drehe es mal um. Das ist gut. Jetzt habe ich aber hier auf 6 und 7 nichts. Ich habe ja gar nichts mehr. Auf 6 Ah. und 7. Aha, ja. Okay. 6 und 7 wäre dann so. Ja, es muss doch hier alles durch alle Rohre durchlaufen, oder? Ja, aber jetzt habe ich da wieder Lags. Ich muss ja da. Den kann ich nur so reinmachen. Ich kann den nur so reinmachen. Also das ist Der wieder erste nichts. muss bleiben. Das ist. Da kann ich gar nichts machen. Der muss auch fast. Ja, der könnte vielleicht. Der muss aber da drin bleiben. Nein, der muss auch so Da bleiben. gehen die automatisch hier wieder zurück. Aber da hat's ein Dreier, das Vierer, das mir nichts nützt. Ah, Also vier, aber irgendwo jetzt vier Pipes hast, oder? Weil die gibt's Ich schon. habe den schon eingesetzt, Ah, okay. weil ich kann, da hat's drei Rohre, aus drei Rohren kommt Flammen raus und am Anfangsrohr kommt eine. Und wenn ich den jetzt einfach nur auf eine Seite verschließe, kommen aus alle anderen Rohren hier gar, kommt aus dem anderen Rohr raus. Sprich, wenn ich das jetzt so mache, dann kommt es hier oben, kommt hier nichts, dann kommt hier wieder der Druck raus. Und das ist irgendwie schlecht. Es muss überall druckfrei sein. Ja. Also bei mir wäre es gerade druckfrei, aber Aber eben bei mir das heißt nicht. ja jetzt nicht viel. Ich muss vielleicht trotzdem noch. Weil hier habe ich hier wieder ein Dreier und der Dreier kann ich nicht gebrauchen. Und bei 4 und 5, 6 und 7 habe ich keinen Druck. Jetzt habe ich Druck. Ja, aber jetzt habe ich das Lag. Jetzt habe ich zwei Lags. Ne, es macht nichts jetzt, bitte. Ja, warte. So. Und jetzt kommt hier aus 6 wieder raus. Eben, ich kann jetzt momentan nichts machen hier. Ja, so wird es bei mir auch nicht gehen. Ah. Ah. Jetzt haben wir zuerst das Rätsel gelöst und jetzt das und dann die blöde Pflanzenrätsel und eben dann das da mit dem Dings. Also. Hey, hey, hey. Also, jetzt kommt da Blau durch. Was mache ich jetzt aber hiermit? Denn wenn ich das jetzt einsetze, kommt es von oben. Nein. Eben, genau das ist das Blödsinnige und hier kommt das Gelbe raus. Ja, jetzt war bitte 2, oder zwischen 2 und 4 gelb rauskommt. Aber habe ich tatsächlich ein Dings zu wenig? Ich schaue mal erstmal rum. Ich weiß nicht, ob ich da vielleicht irgendwas verpasst habe. Ich weiß nicht. Ich habe jetzt vorerst auch mal der erste, du hast ja zwei gebogene gehabt. Ja, zwei gebogene, aber du brauchst eigentlich nur einen. Ja. Das habe ich eigentlich. Aber Hier ist nochmal das blöde Schieberätsel von nachher. Da darf ich wahrscheinlich nicht runterspringen. Hier ist nichts. Also es hat wirklich nur eine Gerade, ein Vierer und ein Dreier. Nein. Was nützt mir aber der Vierer, wenn da Dampf rausgeht? Müsste ich da irgendwo noch. Also gerade T-Pipe müsste ich haben, also die Dreier. Ja, den habe ich. Bogen müsste ich haben und Vierer. Bogen, ja. Ja, der Vierer habe ich ja auch. Also, Aber jetzt haben wir kommt kurz das einfach so lassen. Kommt, glaube ich, kein Druck, genug Druck drauf, oder? Nein. Und ich kann auch jetzt. Eben, genau das bitte habe ich selbst befürchtet, erklären. Genau das passiert wieder. Ich hätte theoretisch vielleicht Nutz dem dort. Das nützt mir auch nichts. Also sonst musst du wirklich mal dein Video mal, da musst du mir sonst ein Video schicken, da kann ich es mal ansehen. Ja. Da kommt jetzt der Druck aus dem. Ja, warte kurz schnell. Ja, bringt nichts. Okay. Weil wenn ich jetzt hier umdrehe, geht es aus dem 6 raus. Ich kann nicht mehr Druck erzeugen, weil ich hier eben kein Dings mehr habe. Kein Dreier. Der Dreier habe ich hier am Anfang. Kann ich nicht gebrauchen. Also ihr müsst wirklich mal dein Video sehen, damit da klar zu kommen, überhaupt zu wissen, was ich hier muss reinsetzen. Ach so, oben ist Dings, okay. Ja, weil du warst die Position. Ja, nur weil wir jetzt eben gerade das ganze blöde Rätsel so mal von vorne angefangen haben. Oh. Wenn man bedenkt, dass wir das gelöst haben, die Hälfte, aber das hier. Ja, das ist jetzt ein bisschen komisch. Wieso gibt es eigentlich keinen besseren Speicherpunkt? Ja, das ist ein bisschen schade, ja. Eben, das nützt mir nichts, das kann ich nichts einsetzen. Nee. Der muss so sein und der muss so sein. Mehr gut bei mir nicht. Du, lass mir mal grün sein und machen wir zuerst mal die anderen. Ja. Also ich schalte mal rot ein. Jetzt haben wir rot-gelb, machen wir orange. Rot-gelb, dann muss ich blau wegnehmen. Geht das überhaupt? Ja. Ja, es kommt zum Beispiel orange durch. Ja. Ich glaube, grün ist wirklich das schwerste von allen hier. So, jetzt kommt bei dir gut orange durch, oder? Ja, aber nur bei der 3 und bei der 5. Aber vielleicht kann ich das noch umleiten, muss ich eh noch umleiten. Also ich habe bei der 5 gar nichts. Oh, was hast du? Jetzt hast du es auf die 2 gelegt. Na toll. Warte schnell, ich muss ja auch noch mal zuerst meine Röhre reinhalten. Nein, warte, das bringt gar nichts. Ja, weißt du, die 2 nützt mir jetzt gar nichts hier. Hä? Kann ich sogar die warte mal, die 2 komplett? Nein. Ich muss ja was anderes machen. Da komme ich jedes Mal. Okay. Es ist nur das Problem von der 2. Ja, warte. Die ist gleich. Sonst ist bei mir alles gut. So, ja. Alles gut, alles gut. Nur noch 3 richtig drehen. Gut, Orange. So kann's laufen. Gut, Pipes nochmal raus. Und was haben wir jetzt als nächstes? Violett, oder? Ja. Ist voll der Fass? Ja. Okay, jetzt kommt lila, ja. Also ich lasse jetzt mal rot brennen. Ja, und blau muss ich blaue. Ja, warte mal. Schließen, öffnen, so rum. Da muss grad hin. Das ist schon mal klar hin. Aha. Da von mir aus sowas. Ah. Nope. Nicht gut. Da kann ich sie auch nicht wegnehmen. Das muss dort sein. Meine, ich habe eh nur. Ist genau das hier. Also ich könnte jetzt einfach noch. Warte mal. Ja, aber der Witz ist einfach nur, ich kann einfach damit gar nichts anfangen. Aha, nein, okay, ich muss eh ändern. Ich merke es gerade bei mir, ich habe nichts Fehler. Ich muss. Das einfach so. Nein. Auf jeden Fall, der bleibt jetzt da drin. Warte mal. Auf Was später. Was habe ich jetzt oben rot? Aha, bei mir kommt oben rot raus. Ja, ich pumpe ja rot, ich brauche ja lila. Ja, aber du musst ja fast können. Die 1, bei der 1 kannst du dort irgendwie noch etwas anderes reinsetzen, weil bei mir habe ich dort sonst. Du, ich habe nur das Viereck. Wenn ich das andere Rohr einsetze, dann geht der Druck hier oben weg. Und zwar auf komplett. Ah, nein, warte, so rum. Oder füllt's bei dir? Nicht. Ein bisschen, warte mal, ich muss jetzt hier wechseln. Nein, ich muss dort Dings haben. Ich muss dort die Reihe haben. So rum. Ja, warte, ich hab's, glaub ich, sogar. Wo habe ich jetzt Lag? Nein, bei mir ist jetzt so weit. Kannst du noch was machen? Ja, natürlich kann ich das machen, aber eben. Bei mir sieht es gut aus jetzt aktuell. Aber es fehlt noch ein bisschen an Druck bei mir. Ja, natürlich, das weicht bei mir aus. Also, deshalb muss ich jetzt das hier mal raus. Ich habe, glaube ich, nichts ändern bei mir. Weil anders macht bei mir keinen Sinn. Und bei mir kann ich auch nicht groß ändern. Das könnte jetzt, warte mal, nein. Nein. Der könnte einfach umleiten, aber das bringt mir auch nichts. Weil das Problem ist eben, ich habe immer noch das Problem mit der 2. Da kommt Gas raus. Ja, bei mir kommt jetzt bei der 1 Gas raus. Bei der 2 kommt bei der Gas raus. Ja, und ich muss doch den 4er einsetzen bei der 1, oder? Ja, weil nein. Wenn ich jetzt die 4, wenn ich den 4, wenn ich, ja, aber das geht ja sonst nicht. Der 3er kann ich ja nicht rausnehmen dort. Aus zwischen 6 und 7. Wenn ich da was anderes einsetze, wie zum Beispiel der hier, dann funktioniert das gar nicht. Oder wenn ich den hier einsetze, dann kommt es nur aus einem anderen Loch wieder raus. Ja, aber ich hab beim 1 kann ich allgemein ja nichts machen. Ist zum Beispiel, es kommt bei mir auf der 7 raus. Das Gas. Ich kann damit jetzt nichts anfangen. Warte mal, blau, na schließen. Also muss jetzt rot, gelb trotzdem. Nein, muss ich ja gleich jetzt nicht öffnen, oder? So. Es kommt hier das Gas, aber eben jetzt habe ich hier das Problem, es kommt bei mir aus dem 7 raus. Und ich kann da nichts machen. Wo habe ich jetzt ein Leck? Ja, hä? Weißt du, ob du beide Schalter aktiviert hast? Nein, auch nicht, oder? Hä? Was soll Schalter? Die Gelb und Blau hast du vorher. Nee, Gelb brauchen wir nicht. Wir brauchen nur ja, Rot und Blau. Dann habe ich das Problem, dass bei mir jetzt bei der 1 Gas rausströmt und dort kann ich komplett ja gar nicht. Weißt, oder? Warte mal. Okay, dann machen wir es halt so. Ja, nein, weil das Moment, ist das. Lass mal so. Ah, das bringt mir aber auch gar nichts. Wenn ich die 4 dort einsetze. Höchstens. Nein. Ah, dann. Leid. Also, jetzt kommt das hier da. Nein, das ist auch nicht besser. Mach doch nochmal, vielleicht kann ich es doch umleiten. Ah, okay, gut. Dann frage ich mich, was das genau bringen soll. Dann müsste ich ja fast dort den Dreier rein machen. Und alle höchstens sowas. Nein, bringt gar nichts. Noch Genau, schlimmer. Das ist das Problem. Noch Ich schlimmer. kann da eben nichts machen. Aus Rohr 2 kommt ein Gas raus. Und dann dementsprechend habe ich jetzt kein, kann ich gar nicht das verstopfen. Ja. Nein, nein. Ich habe jetzt nur noch die Gerade. Wie 2H. Meine Güte, wenn ich mir bedenke, wie das am Schluss aussehen wird. Das schaut sich normal, es haben wahrscheinlich alle vergrault. Ja. Warte mal, das muss so oder so rum. Warte mal, das ist da. Nein, dann muss es. Hä? Warte mal. Ich muss dort auch nicht das T-Stück. Aber was muss ich denn da machen? Weil es muss ja von der Pipe nach der Pipe. Das geht nur mit dem. Muss ich am Anfang bringt mir auch nicht. Dann muss jetzt da noch. Habe ich nur noch der Pipe. Oh. Ein bisschen frische Luft ist noch ins Zimmer reinlassen. Der muss gegen Abend sein. Einmal kurz. Was ist jetzt, wenn ich das so mache? Jetzt kann ich allerhöchstens der eine noch. Kommt bei dir was raus? Ja, dann mit Lex. Kannst du es zumachen? Nein. Ich glaub, also wenn ich die Rohre verfolge, habe ich nur die Lösung. Ruhig nur auf. Nein, warte mal, auf die Lösung kann ich noch kommen. Das ist, glaube ich, das Einzige. Aber. Weil 4 dürfte mir ziemlich egal sein. Und 1 sowieso. Ja, 1 wird halt auch immer. Aber bei mir ist es alles gut. Ja, ich habe keinen Druckabfall. Also zumindest bei mir ist gut. Du hast keinen Druckabfall. Aber Ja. ich habe dafür bei 1 legen und da kann ich komplett ja nichts machen. Also 1 kann nicht sein. Und warte mal. Das geradeaus geht ja nur die Verbindung. Da gibt's keine andere Möglichkeit. Da von der 3 H aus, aha, warte mal. Da muss ich da wieder das T-Stück drin haben. Das sonst nicht anders geht. Dann kann ich das nur so machen. Dann habe ich da Legs. Jetzt habe ich Legs bei der immer noch bei der 1. Hä? Ah, probieren wir was anderes. Okay, wie sieht's so aus? Bis jetzt habe ich, aber den habe ich nur blau bis jetzt. Jetzt. Okay, jetzt kommt ja bei mir lila. Es ist einfach bei 3. Kannst du 3 dicht machen? 3 dicht machen? Und das wäre der da. So, dass einfach nichts mehr durch die 3 durchfließt. Gut. Warte mal, was heißt das? Und jetzt haben wir es hier. Moment, was soll ich jetzt hier nehmen? Ich muss es ja so drin haben. Der 4er, aber da kommt wieder hier alles raus. Komm. Da kommt's mir jetzt 4 und unter. 5. Wie sieht's damit aus? Kannst du das irgendwie auch umgehen? 4. Moment, ich muss jetzt selber. Also 4 kann ich nichts machen, bei der 5 könnte ich noch ein bisschen, ja, könnte ich so drüllen, oder? Nein, warte. Hä, wo geht der Rohr durch? Also ich habe jetzt nur noch das eins, was ich habe, ist der Vierer. Ups, jetzt zeige ich wieder auf dich, Faski. Ich habe nur den Vierer und der nützt mir eigentlich gar nichts. Ich habe das jetzt vorher gemacht, ey. Druck fehlt noch, weil da habe ich das Lag. Aber ich kann da nicht 3 reinsetzen, weil. Ja doch, könnte ich es jetzt wieder. Warte, muss ich es trotzdem nochmal versuchen. So rum. So rum. Lirum, Larum, so rum. Nein, nicht dumm. Aha, ja doch, vielleicht schon. Ja, haha, lila Heim. Toll. Ja, lila Heim, jetzt sind wir nur noch das Grün. Lila, gut. Er schaltet den roten Hebel ab, da kannst du jetzt deine zwei anderen aktivieren. So, jetzt müssen wir einfach überlegen. Ja, beide, genau. Gut, Also. also alles raus zuerst. Und dann Jetzt gehe ich, also jetzt lass ich jetzt mal bei mir mal schauen. Grün. Aber mir Hast du beides aktiviert? Ich habe beide aktiviert. Warte mal. Ah, öffnen. Also ich hab Ups, kein Gas Ja, hier. ich habe falsch rum, sorry. Okay, jetzt kommt Gelb. Gut. Das heißt, ich brauche irgendwie den hier. Da muss ich grad haben. Doch hätte theoretisch. Na, komm schon. Bis. So. Doch hätte das so machen, wahrscheinlich. Und jetzt habe ich hier wieder das Problem mit dem Ding. Okay. Oder muss ich es testen? Einfach, jetzt kann, hier kommt aus der 3 noch Gas. 3 brauchst Kannst du gar die kein Gas, abstellen? oder was? Was? Aus 3 habe ich Gas. Kannst du das eigentlich abdrehen? Ja, natürlich. Gut. Moment. Das ist sehr gut. So. Und jetzt ist nur noch hier. Was habe ich denn jetzt? Und so Den muss ich Vierer, der eben- Vierer nützt mir einfach gar nichts. Jetzt habe ich wieder 4, 5, wo wieder aus Gas rauskommt. Bei mir müsste es so. Weil der Vierer kann ich da hinten gar nichts einsetzen, sonst geht der Druck hier unten flöten. Ich muss einfach mal schauen, was du bei dir irgendwie was ausziehen kannst, das ganze Gas. Ich habe nur die Möglichkeit. Aha. Also gegen oben dürfte nicht gut, dann machen wir es so. Nein, nicht du. Du? Nein, nicht so. Hier kommt etwas gar nichts mehr. Warte, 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 warte. 3 doch. 3. Noch ein Stück. So rum. Lirum, Larum, so rum. So rum und so rum. Jawohl, gut. Geschafft. Hurra! Endlich!